Der neue Leinewebermarkt 2016 ist offiziell eröffnet. Ich wünsche Ihnen ganz viel Spaß, ganz viel Freude und vielleicht sehen wir uns an der einen oder anderen Stelle. Und jetzt glaube ich, muss ich noch einen Schnaps trinken. Hallo Bielefeld! Ich wünsche Ihnen viel Freude und ich wünsche Ihnen viel Freude und ich wünsche Ihnen